Wir feiern 50 Jahre Ballermann, Inselfieber, die größte Mallorca-Party aller Zeiten mit drei Bühnen, Megapark, Bierkönig und die Rollsuit aus dem legendären Rio Palace mit 40 Live-Acts und jeder Menge Inselfieber. Auf der Megapark-Bühne erwarten euch unter anderem Micky Krause, Lorenz Büffel, Easy Glück und die Draufgänger. Auf der Bierkönig-Bühne sind mit dabei Mia Julia, Julian Sommer, die Ziffelbuben, Franzi Wir beleben die Rollsuit unter anderem mit Olaf der Flipper Münchner Freiheit und Roberto Blanco Zu 100% Inselfieber gehört natürlich auch das Deutsche Eck, das wir euch mit dem XXL Biergarten nach Oberhausen holen. Doch dazu erwarten euch Unverkäufer, Sangria-Eimer, eine Beach-Area und viele weitere Highlights mit der musikalischen Ballermann-Zeitreise am Samstag, den 2. September 2023 auf dem Freigelände der Rudolf-Weber-Arena in Oberhausen. Und was wäre die größte Mallorca-Party aller Zeiten ohne die Jungs hinter dem Ohrwurm des Jahres? DJ Robin und Schürze Sichert euch jetzt eure Tickets auf www.inselfieber.de caritreise Zoom.